Seien Sie nicht beleidigt, meine Schöne, wenn ich mit Brille vor Ihnen erscheine. Ich weiß, dass Ihre Reize auch so in die Augen fallen und sichtbar genug sind, um sie auch ohne Gläser zu erkennen. Aber man beobachtet ja sogar die Sterne mit einem Teleskop und ich behaupte, nein, ich verbürge mich dafür, dass Sie ein Stern sind. Aber was für einer, der schönste Stern im ganzen Universum. Voilà, das, meine Schöne, ist meine Tochter, die Ihnen guten Tag sagen will. Verzeihen Sie, ich hätte Sie schon längst besuchen sollen. Aber nicht doch. Ich muss Sie um Verzeihung bitten. Es wäre meine Pflicht gewesen, Sie zu besuchen. Sie sehen, sie ist schon groß, aber Unkraut wächst immer am schnellsten. So ein widerwärtiger Kerl. Was sagt meine Schöne? Sie findet sie so charmant. Zu viel der Ehre, meine anbetungswürdige Schöne. Oh, was erlaubt sich, Monsieur? Oh, ich bin Ihren Gefühlen allzu sehr verbunden. Ich halte das nicht aus.